Hello, everybody. Welcome to a new episode, 4th of July, Spritey Fox. Woo! Yeah, welcome Hey. Back, welcome back. Oh, Hey. oh, Sehr lange I have to Durststrecke. Throw up. This is not my thing. Wow, so schön. Oh. Ich hab Hey. Beautiful. No. Oh, look, jetzt da gibt's Fotos. Cheese! Wow. Oh. Was hat denn geleistet? Wie im Europapark. Oh, hey. So schön. Leck, so das schön. ist jetzt ein Pleasure gewesen. Oh. Das machen wir wieder mal, ne? Mhm. Oh. Ist immer alles so schnell vorbei. Ja, wo sind unsere Autos? Da vorne. Ich würde sagen, wir gehen mal schauen. Oh, schau jetzt. Hey. Ah, der Hut sitzt, das ist das Wichtigste. Was ist das eigentlich, der Independence Day? Wollen wir da wie ein Indianer tanzen? Nein, das ist für die indischen Penner. Ah, Dann haben sie einen Tag Ja. mit Independence Day. Oh, Lässig, lässig. Könnt ihr jetzt irgendwie die Nationalhymne irgendwie so souverän ablaufen lassen? Also, probieren wir mal. Ich habe leider keine, ich muss normal Ich bin noch weitermachen. Skeptisch. Oh, wunderschön. Was, das ist schon gewesen? Ja. Ja, warte, ich habe meinen Teil verpasst. Also weiter. Machen nochmal. What so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, those of us our stripes. Spritey Fox in the house. Oh, Wunderschön. Holy moly. Oh, Ui. Ui. Hey. Der ist aber schon noch geil. The Liberator. Aber der kannst du noch recht gut da im Zeug rumstossen. Ja, gell? Sogar der hure Smart stößt mein Zeug um. Sogar mit meinem Kopf. Oh, Nein, nein, bitte nicht. Oh nein! Und tschüss. Nein, er ist noch da. Ah, fucking Chilo, ey. Kann er nicht schwimmen? Nein, jetzt ist er am Arsch. Ich würde sagen, da müssen wir gerade ein Trauerfeuerwerk anlassen. USA! USA, USA. Ist versoffen wie gegen Belgien. Oh fuck, jetzt versaufe ich noch. Ja, sieht noch schön aus, wenn er da am Meeresgrund unten liegt. Wie taucht man? Ah, so. Wo ist denn das Oh! Wrack? Oh! Scheiße. Ja, schau, ja und jetzt, was muss ich machen? Ist weder versichert noch irgendetwas, ist jetzt einfach am Arsch. Du musst Jetzt neu müssen wir bestellen. wieder bestellen. Ja, neu bestellen, super. Das ist aber geil. Me gusta. Hey. Saleti! Da kommt ja der Uncle Sam. Ja, wenn man ein bisschen Feuerwerk Soll ich abladen am Strand. Ja, ich denke schon. Komm Schulte, komm Papa mit dem Smart. Oder komm da vorne die Stegen ab. Leider keine Chance da. Oh, hast du gesehen, da haben die Zombie-Flagge aufgezogen. Oh, schön, super. Ja. Souverän. Ist die Flagge So echt schon viele immer da Gäste. gewesen? Gute Frage. Kann ich dir nicht sagen. Ich glaube schon, ja. Ey, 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 ey. Ah, ey, excuse. ey. So, Also. also. Bitte. Also jetzt wollen wir das Ziehe ich irgendwie mal. schöne Farben Ich kann machen. nicht Ich platzieren. nehme mal. Wo muss ich Da ist das? eine rote. Ich kann nicht platzieren. Ist Dann das mache ich da eine Sekunde später eine weiße. Fontäne? Hä? Ja, aber wie geht denn das? Was? Dann Wie musst tut man sie kaufen. platzieren? Ja, musst du kaufen zuerst, ja. Ja, oder? Dö, dö. Ja, auswählen und auf Platzieren Aha. drücken. Wenn du oben eine hast, musst du. Also, es geht nur, wenn du eine hast von dem. Ah, jetzt verreckt. Wenn nicht null steht. Ah, jetzt. Okay. Und was habe ich jetzt für rot? Ah, nicht. Ja, sollen wir das einfach einmal probieren? Mhm. Achtung, Schulter, sonst wirst du geschmort. Oder willst du das genau? Willst du die Hände wärmen? Ich spiele ein bisschen. Okay. Also Thomas, 3, 2, 1. Oh, Yeah! oh, yeah. Yeah. Hui. Yeah. Schultern tanzen. So gut! Das ist jetzt aber ganz geil. Jetzt wollte ich aber Sehr grad noch geil. Anderes Zeug ausprobieren. Weißt du, also jetzt schiesse irgendetwas in deinen Smart rein. Ah, mein Feuerwerkding kann ich noch ausprobieren. Oder Ja. probieren wir, wenn ihr drinnen hockt, schiesse ich euch etwas rein. Inventar, Feuerwerk. Und die Muskete, die ist ja geil. Musst jedes Mal nachladen. Kometenexplosion. Aha. Warte, ich platziere das mal da schön. Kann ich das Auto? Willst du das anhängen? Voll geil. Also so. So kann es. Anlegen! Ah ja! Oh, Oh! oh, was ist denn das gewesen? Dafür erhältst du die Todesstrafe. Aber, Was ist da für ein blauer Punkt eigentlich? Was ist das alles gewesen? Ein Fallschirm. So ein Uhrengack. So, Knot, wo hast du denn die Also. Waffe? Ist die im Waffenrad rein? Welche? Die jetzt Feuerwerk? Schau, ja. Hast du die auch gekauft? Ja, ich glaube. Ja. Oh! Ah, Das ist ja geil. Das ist eh geil. Man sieht leider nichts im Dunkeln. Macht sie nicht schuld? Bis jetzt nicht. Was, im Dunkeln sieht man nicht? Ja, also ja, es ist einfach. Oh. Ah, mir hat es etwas gemacht, hä? Ja. Oh, Oh, meine danke, Reifen alles. brennen. Nein. Ah, sieht man keine schöne Explosion im Dunkeln? Ja, es geht so. Finde ich aber ein bisschen daneben. Im Hellen siehst du es ein bisschen besser. Schau, ich zeige, wo wir sind mit dem Feuerwerk. Ja. Du musst einfach da vorne kommen. Wow, jetzt ist mir Licht. voll etwas am Tor. Lichtzeig. Oh, das sieht aber geil aus. Schiessen mal so bei mir durch. Ich weiss nicht, wo du bist. Das finde ich jetzt so geil. Ja, ist doch noch witzig. So komm, jetzt versuchen wir voll am Grimp vorbeischiessen. Ah, fuck. Oh, Oh, ich bin verbrannt. Oh scheiße. Das Smart finde ich herzig. Oh. Jetzt bin ich natürlich Keine Reifen mehr dran leider. Ich kann nicht mehr fahren. Kann ich jetzt so einen Monster Truck wieder bestellen? Ja, probieren. Autsch. Hello, Pegasus With the Lifestyle partial. Management. How can I help you? Das Liberator. Great. So it's available for pickup at our nearest location, sir. Oh, kannst du mal auf die andere Seite fahren von dem Pier? Nein, du kannst gar nicht mehr fahren. Ja? Komm mit, können wir Monster Truck fahren. Nein! Sorry, ist mir ausgerutscht. Das war jetzt gemein gewesen. Ah. Immer die Kameramann verschiessen, das ist besonders geil. Oh, Monster Truck. Da unten könnten wir mal Können verstecken. wir das vierte hin? Ja, Messi! Wir sind riesen Assholes. Ist ja geil. Das ist ein geiler Karren. Kann ich reinhocken? Und nur mal ein paar Runden drehen. So, jetzt kannst du Bullen-Level. Uni-Level, Uni-Level. Sound. Yeah! Oh, Schmeier. Oh, ich kann Schmeier. Achtung, Wasser, Wasser, Wasser. Oh. Kann der eigentlich auch? Frontale. Kannst du dem auch die Reifen kaputt schiessen? Ja, gut. Ich denke schon. Abbrechen. Die aggressiven Polizisten. Ja. Können wir raufkommen? Oh. Oh nein! Oh. Oh, wir fliegen schon wieder Raketen um den Grind. Oh shit! Nein! Oh, Wow! schön. Können wir nicht ein paar Autos zusammenstellen, dass wir so ein Monster Truck Racing Zeugs machen können? Machen wir noch schnell frontal. Ah ja, genau. Können wir schnell den Anlauf holen. Oh, keine Knochen. Oh, sorry, Bade nicht gesehen. Voll über die Wädli gefahren. Oh, Ernüchternd. Ja, das ist ein Frust, ein riesen Frust. Was ist das Ziel? Der Weg ist das Ziel. Aha, okay. Nein, ich sind wir ziellos. Aha. Aber oh, da ist ein anderer Typ. Ja, das ist smart. Einer, der Lampen sucht. Vielleicht die Polizei-Sirene, dann so komisch manchmal. Ja. Jedes Mal. Anders als in der Schweiz. Geil wäre eben, wenn man den könnte platzieren könnte. Im Deathmatch, da könnte man wirklich so über Autos versuchen zu kumpen und so Zeugs. Ja, schon. Müsste man probieren. Kannst sicher platzieren. Also ja. Du, bevor ich da noch mehr Unleid anrichte. Unleid? Willst du echt du deinen Job starten, Schuld? Gute Frage. Das ist eine gute Frage. Eine gute Frage. Ist eben irgendwie nicht in der Jobliste rein. Aha. Vielleicht ist der nur temporär verfügbar. Hast du den nicht per SMS bekommen? Mann, das ist Ah, der Neue, den du gesagt hast. Ja, schon. Ich habe künstliche Verknappung. Haben wir künstliche Verknappung schon gemacht? Das sagt mir überhaupt nicht. Wollen wir den? Problematik ist, ja, nehmen wir den. Weil die neue habe ich, glaube gar nicht aufgeführt in der Liste, weißt du? Aha. Aber Okay. das könnte ich ja mal noch nachholen dann Ja. in meinen. Dann starte ich mal. Ja, ist gut. Das würde mich also sehr freuen. Ja, Leck. das ist ein guter Zeitpunkt. Mit dem Monsterdrucker, da kannst du Zeug machen, du. Ey. Kannst jetzt alles über den Haufen fahren. Ausser so Zeug. Liberator! The Liberator! Oh, voll zwei dicke Frauen über den Haufen gefahren. Ah, fucking Cello. Oh, da kommt die rettende Einladung. So, Redwood, ich hoffe, ich kann den mitnehmen in die Mission. Das wird natürlich einiges vereinfachen. Ja. Lecker, wir schon lange nicht mehr gespielt jetzt, hä? 3 Wochen, ja? 3 Wochen. 4 Wochen. Die hure WM, hä? Eine Ewigkeit. Aber gleich haben wir es nicht verlernt, hä? Ja, also, wir müssen langsam anfangen, sonst können wir uns nicht steigern. Ja. Nichts ist rum. So bin ich im Bullenkarren gespawnt. Das ist aber Ja, lustig, lecker. hä? Das gefällt mir. Gibt's da Pegasus auch? Kann man dann da anrufen? Aha. Oh. Hello, this is Pegasus Lifestyle Management. How can I Oh, help? geil! Er kommt! Great. So it's available for pickup at our nearest Er kommt. Location, sir. Aha. Oh. Was kostet er eigentlich, amix? 400 Stutz. Ah, okay, Ja, das geht liegt noch. ja. Das ist es mir wert. Kaufe ich mir den, glaube ich, auch. Und der Kaufpreis war ja auch nichts gewesen, oder? Das war ja fast gratis gewesen, das Ding. Ja. 700.000 Missionen oder? musst du Nein, wie machen teuer war es? 700.000. Ei. Aber für unsere Abonnenten ist mir nichts zu teuer. Zahlen wir das? Nur das Beste. Jetzt ist er völlig noch jemand anders gespannt. Ja, sorry, dass ich jetzt Polizei. Das künstlich verlängere. Mein Batsu-Werk. Was ist denn da? Ah, genau, jetzt spannt er am dummen. Weißt du, das spannt Zeig's immer am bei- gleichen Ort. Zeigst bei euch eigentlich Kilometer an bis zum Ziel? Zwei oder so. Ah, jetzt Zweieinhalb. zeigt es an. Ah, okay. Hä, bei mir zu irgendwie komisch. Willst du mitfahren, Schulti, oder willst du allein? Ah, ich fahre neben dir. Neben mir. Wow! Oh, shitty. Ja, ich glaube, es ist doch Ja, noch zu früh es gewesen für dauert eine noch. Mission. Ist noch nicht ausgelutscht, der Monster Truck. Aber der Smart ist eben schon auch geil, wenn er im Zeug rumkommt. Ist richtig Ja, niedlich. mit dieser Dachlast ist es nicht so. Das ist so geil. Also die zwei zusammen unterwegs, das ist einfach ein Traumduo. Ehrlich. Wo bist du denn Knot? Ja. Fahren. Passt sich ja Warte doch davon. ein bisschen. Wartest du auf uns? Ja, was macht ihr? Habt ihr noch ein bisschen vor? Ja, nein. Wir haben nur einen kleinen Unfall gehabt, aber wow, das ist ja gar nicht möglich Oh ja, mit wieder- so einem Smart. Aber du? Ich finde das mal geil, den kaufe ich auch. Mit dem Gepäck vor allem. Sieht ein bisschen aus wie ein alter Cinquecento von weitem. Mit dem huren Gepäck. Italiener unterwegs. Wow! Ah, das ist ja der Knot. Ich hab gemeint, Schmierchen. Grüß Gott! Sorry. Sorry, genau. Ja. Irgendwie ist einfach geil, der hure Liberator. Da hat sich jetzt jeder Dollar gelohnt, was der kostet. Oh ja. Oh. So. Wire Gates. Über alles fährt er rein. Ja, ist wirklich geil. Komm, kaufen dann so einen, weißt du, wenn wir zu dritt mit zusammen unterwegs sind. Können wir so Demolition Derbys machen, oder wie heisst das Zeug? Ah ja. Ja, das wäre geil. Destruction Derby. Destruction Derby. Oh. Und vor allem, mich dunkt, er ist unzerstörbar, hat noch keinen Kratz. Ja, stimmt. Für meinen Polizeikarren nicht. Ja, der sieht nicht mehr gut aus. Wie der aussieht. Keine Chance gegen das Smart. Das ist ein herziges Duell. Ah, das ist Stell eine mich nochmal richtige, quer vor dir an. eine richtige Feel-Good-Episode. Das lieben die Amerikaner. Genau. Genau. Finde ich auch mal wichtig, dass man nicht immer an den Job denkt, sondern auch mal an den Spass. Das ist schon glücklich. Hey, nein, ich kann nicht mehr aufhören. Was müssen wir denn da machen Ja, mit dem Job? fahren wir ins Ziel. Smart. Weißt du, das, Du kannst wie. Knot, nimm du mal den Monster Truck. Kann ich auch mal filmen von außen, wie es aussieht. Der Knot Der hat ist wirklich der Liberator. nix. Kein Gell? Kratzer. Kein Kratzer, Oh, das ist eine rechte Hupe da. gell? Oh yeah! Smart. Wow, schön. Irgendwie Richtig, Irgendwie tut mich an das ferngesteuertes Auto erinnern, das ich früher hatte. Ja, stimmt. Gleiche Fahrverhalten. Ja. Ich kann mich nicht mehr erholen. Nein, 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 Oh, von der Brücke runterschubsen. Ja, ist kein Nein, das ist Fluss. ein bisschen frech. Wir haben keinen Patriotenhupe. Oh, jetzt geht's los. Oh, aha. Zerstöre die Lastwagen. Ja, dann halt. Ich mach den mal. Willst du wieder deinen Karren? Ja, nein, ist mir echt geschissen. Kannst du nicht unten. Oh, da Ja, hat mal. viele Leute um. Oh ja. Da geht's ja ab, du. Hey, das geht ab. Wir feiern die ganze Nacht. Hure Lastwagen. Oh, schön gewesen, Jake. Und jetzt? No! Mitten im Haufen bin ich reingefahren. Der Kügel. Oh. Suck my leg. Was hat's etwas? Obacht! Ah, verfistet. Jetzt bin ich auch tot. Hoffentlich das Leben, bitte. Fuck No. Chilo Mello. Oh Mist, ich schaue echt zu. Ich Kannst auch du nicht, nur kannst der du Schuld. von der Brücke oben runter kannst du gut die im Innenhof zerstören. Ja, wir sind das ein bisschen locker angegangen, hä, wegen dem huren Fun, den wir hatten. Wobei der Schulte macht es sehr gut. Nein, schau mein Leben. Ja, also. Ich bin Schweizer Nazi, ich bin stolz auf dich, Und am dass du Schluss, alles erreicht hast. Am Schluss tapfer gekämpft, verloren, aber wir können stolz sein auf die Schulte. Die Welt hat gesehen, was er für ein Hauptsache. Top-GTA-Spieler ist. Oh, mein Auto muss ich noch retten. Warte mal, Schulte-View. Wo kann ich schon wieder die Kamera wechseln? Oh, Select. Ah ja. Die Schulte ist ein Uhu. Ich habe einen Religionslehrer gehabt, der so Augenbrauen hatte. Das ist geil. Yeah, baby. Ein bisschen Muskeln lockern. Ja, ich habe gerade einen Krampf gehabt im Valley. So feiert man den 4. Juli. Das hat dir einer stupid fuckhead gesagt. Mega, das sind so viele Leute. Oh, ist ja Sind wir alle schon tot? Hure Flucherei von denen. Ja, das ist schon ein bisschen frech. Es sind hure viele Assholes. Oh. No. Oh. So. Ja. Ja, alleine ist schwierig, da müssen wir im Kollektiv angreifen. Ja, zusammenheben. Am Anfang fahren noch zwei ab, dann müssen wir die noch schnell abfangen. Dann können wir angreifen. Jetzt können wir wieder zu Fuß gehen. Hm? 12 Kills Kann haben man wir nicht doch, mehr Neustart? Einmal. Macht das, dass ich jetzt. Ich kann nicht neu starten, aber kann ich jetzt gleich neu starten? Leck die Wülchli, so schön. Mir ist so komisch verpixelt. Ja, ist nicht so super HD. Ultra HD. Stell dir vor, das GTA auf PS4 in Ultra HD. Leck du mir. Was meinst du mit Pro Pixel. Also 4K? 4K, Ist das ja. Ultra HD? Ich glaube, das nennen wir UHD. Ja. Oh, der Georgic ist online. So gut. Finde ich gut. Ja, da kann nachher auch gerade kommen. Yep. Der hat sicher auch wieder ein geiles Auto. Aber das ist noch eine geile Mission, da können wir ein bisschen Aktion machen. Jawohl. Wir können nachher noch ein bisschen Feuerwerk machen. Yeah! Vielleicht Ablenken. Ich wollte auch mitkommen. Oh, Thomas mit zum geilen Töff. Yeah. Sicher hure weit. Schön, Knut. Ist total zerstört. Darf ich den Startschuss geben? Ja, los. Schau, da ist der erste Lastwagen, der flüchtet. Machen ihr den? Oder mach. Ja. Wer macht den? Ich mache ihn. Oh, das ist Schuld. Geil. Okay, Startschuss. Go! Oh nein! Schön. Dann warte doch grad. Hat sie nicht gemacht? Yeah, Spridey mit dem Feuerwerk am Start. Also, tun wir angreifen. So wie die Rebellen im Nahen Osten haben sie doch mehr so Uhren Feuerwerk. Ja, man sieht es doch noch ein bisschen im Dunkeln, das Zeug. Also, jetzt. So, der zweite kommt, Jack, du machst Haftgranaten parat. Oh. Oh. Scheiße, scheiße. Nein, verdammt! Verdammt. Ah, nicht getroffen. Das ist nicht so geil. Achtung, Schulter, Grinde ziehen. Leck, einer hat mich bis Gröberen überfahren. Einer flüchtet, ja. Soll ich dem Einer nach? flüchtet. Ja, hol den. Holde. Hold the line. Holde. Jo. Ich stecke einen Vulkan in den Ass. Ja. Da kannst du noch gut lang hupen. Ja, wer ist unabhängig? Hey, nein. Haha. Und tschaußen. Oh. Wo bin ich? Aha. Spektakulär. Hey, jeden Schlitt hat's da. Oh, no fucking Deckung. Da fliegt irgendeine Haftbombe. Ich hoffe, die wird niemand zünden. Was ist denn da? Wer schießt denn da? Essen. Hat es auf der Brücke dann noch Leute? Oh, Snacks sind immer gut. Auf dem Haus hat's überall Leute. Ah, da hat sie noch einen Laster. You got a Black Hawk down. Black Cock down. Oh, lecker, die schießen nicht schlecht. Oh. Ah. Hinter dem fucking Pilo. Bin Nein, Jacko tot. Bin schon wieder weg, hure Kack. Immer ich. Wo ist der Knoten weg? Tot? Knoten? Ja. Bist du weg? Ja. Aha. Leider, leider. Schon länger ist wieder nur der Schulti der Einzige, der im Container hat. Oh! Ja. Achtung! Oh ja. Aha, ist das keine Handgranate gewesen? Hä? No! Oh! Hure Scharfschütze auf dem Dach. Hast du keine Handgranate eben. gerührt? Mal auf den Lastwagen. Bei mir ist sie eben in deinen Container reingegangen. Ah, schon, nein, bei mir war es sauber gewesen. Ja, das ist noch schwierig, aber das schaffen wir jetzt. Mhm. Ja, das ist Nur noch ein bisschen mehr Vulkan einsetzen. Aber keine Munition mehr. Die neuen Missionen sind schon geiler. Ja, schon. Die haben sich etwas gelernt. Mhm. Auf wann sind die Heists jetzt angekündigt? Ich glaube gar nicht mehr. He? Morgen, oder? Aha. Ja. Nein. Es wird spekuliert, dass sie gar nicht mehr kommen. Ja, mit diesen zwei Updates ist es totgeschwiegen worden. Ja. Aber ich habe gemeint, sie hätten sich geäussert gehabt, dass es einen leid täge, dass es jetzt doch nicht klappt und sie sagen aber dran und so. Ja, es kommt, es kommt. Aber musst schauen, ich glaube, PS4 wird nachher Zeug möglich sein, wo da gar nicht geht, Ja, eh. denke ich. So. Netzwerkfehler. Ah. Nein. Hure Kack. Bei dir schuld, ja. Ist noch am Laden. Bist du drinnen? Nein, ich nicht. Ein Volvo, ein alter. Ja. Bring Ist bei dir auch ein Netzwerkfehler gekommen? Ja. Ja, Mist. Ja, das- jetzt bin ich drin. Und ich? Ich lade euch sonst noch eine ein. Oder? Oh, ich fliege irgendwie da im Zeug rum. Jetzt bin ich auch drin. In einer Lobby. Noch. In der Lobby, ja. Soll ich rausgehen? Sonst Hier ist es am Warten. lädst du uns ein? Soll ich euch einladen? Ja, Ja. das mache ich natürlich gern. Klappt es vielleicht besser. Meine Freunde. Weißt du, also ich lade jetzt meine Freunde ein, vielleicht kommt der Georgie dann auch. Haben ihr etwas bekommen? Ist immer noch am Laden bei mir. Nö. Einladevorgang. Georgie hat 110 Level, der hat sicher den huren sechsrädrigen Truck. Da jetzt. Mal schauen, wer kommt. Bitte, Yeah. Georgic, komm zu uns. Georgie. Ah, jetzt können wir noch Munition kaufen. Ja, genau. Georgic, Und das Geld komm schwindet. zu uns. Er will leider nicht. Ja, das spielt dann nicht mehr mit jedem. Ja, dann probieren wir es halt alleine mal. Nicht zu stürmisch in dem Fall. Ja. Ja, ich probier's mal. Mein Schleichenlevel ist Die, immer noch gut. Ist immer noch von dem Watchdog-Dings. Kann da einer drauf hocken? Nicht, ja. Nicht? So. Ja, ich muss eine bessere Karre haben. Am Anfang tönt es wieder ein bisschen nach Connys Hupen. Koller, nimmst du den? Hanne, Hast du Hanne, auf Hanne. Granate? Hanne, Hanne. Steh auf! Hast du ihn, oder wie? Soll Hanne, ich? Ich kann ihn, ja. Aha. Also warte, ich gehe weg. Gut. Schön. Schön. Oh, Wo einer haut ab. Einen. Holt er jemand? Ja, ich kann mal schauen, ob ich ihn finde. Ja, So. da ist er. Weißt du, also ich suche mal alternative Angriffsmöglichkeiten. Oben musst du aufpassen, dort hat es einen Reiter links drauf. Theoretisch ist es eigentlich noch gut, aber Links drauf. Gut. schau da vorne da. Ist ein Lastwagen geklaut? Mhm. Ja, der Töff ist ein bisschen scheiß deckig. Ah, das sieht Oh, gut da aus. fährt nochmal einer. Ah, ihr seid weg. Wir sind weg. No. Also weg. Also nicht tot. Bald. Du musst einfach Gut. links ganz musst aufpassen. Oh, da vorne ist auch einer. Wow. Es ist einfach ein Traum. Scheiße. Oh, da auf dem Dach ist nur ein Penner. Ja, eben. Überall stehen sie da, die Sau noch. Au, au, au. Krampf, Krampf. Damn it. Ah, oh, geil. Back it up! Dick! Get down! Probierst mit dem Ja. Lastwagen zu schiessen. You wanna play with me? Nein, ich kann einen Typ verschiessen, aber das geht wohl nicht. He? Cocksucker! Oh nein! Ah, das ist ein Treppenhaus. Kommen wir da echt. Nein! Nein! Ist einer drinnen? Ja, das glaubst du nicht. Steig aus, ist einer gestanden. Und ich gerade Ah, ja. Waffen wechseln, oder nicht? Ja. Das ist doch ein. Ja, das ist eine ganz verrückte Mission. Hä? Hey! Ah, ist schon fertig? Oh, schön gewesen. Ah, musst wirklich nur die Lastwagen Easy kaputt gewesen. machen. Ja, in dem Fall. Aha. Ja gut. So. Super. Locker. Lock Air. Gefällt mir, das haben sie gut gemacht. Wieso hast du so viel Geld? Geld. Einmal um die ganze Welt. Und die Taschen voller Geld. Oh, jetzt gibt's ein neues Rennen. Hallo. Da hat es überhaupt kein Rennen. Geschäftsreise. Machen wir Okay. das. Schnell die letzten Nachputschmittel und Drinks schlucken und ein schnelles Fahrzeug schnappen und ab zum Flughafen. Ab zum Flughafen. Immer gut. Was ist denn das für eine? Der Klassische unter den amerikanischen Muscle Cars. Das ist, glaube ich, ein Dodge. Ja. Oh, ich bin im freien Modus. Schulte ist nicht um. Hä? Oh ja. Kannst du sonst nochmal alle einladen? Freier Modus. Kommt jetzt der Georgie. Hast du etwas Für bekommen? 16 Autos. Nein. Kopf, ey. Was ist denn da Jetzt. alles? Okay. What ein schönen Amerika, Amerika. Ah, der Georgie kommt. And the rocket's red glare, the bombs bursting the air, gave proof through the night that our flags was still there. Oh, say that our flag. Das rührt mich immer wieder. So, Wunderschön hast du das gemacht, Herr Kohl. danke. Kannst du auf Start drücken und dann sind wir zufrieden. Jetzt singt der Genau. Djordjic noch die serbische Version. Schützung wird gestartet. Adder. Nein, getuned. Getuned. Ich habe wieder mal Bock Also auf nehmen den wir. Voltage, nein, auf den Centrono. Centauro. Centorno. Torn. Porno. Nehmen wir USA-Farben. Rot, Weiß und Blau. Also, Ich nehme Rot. Zu spät. Was hast du? Hast du Rot? Ich habe orange. Aha. ja, dann Ja. geht's nicht. Fucking Dann Challenge. nehme ich mal blau. Rot und blau ist auch gut. Ja, Rot, Orange, Blau. Was ist das? Holland? Wow, yeah. Also. Oh, the shit. Oh, George hat immer die geile Farbe. hä? Kommst erst auf Level 100 über, ja? Nein. Hey, ist das für einer? Nein. Geile Sicht. Ich hab jetzt mit durchgefahren. Fehlstart. Die fahren recht krank da. Nein, ey. Ja gut, die fahren einfach das Der erste Zeug durch halt. Erster Checkpoint verpasst, ist geil. Knut, hör doch auf! Nein! Sackgesicht. Ei, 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 du. Aber der Georgic macht mich fertig. Ich bin ein hure Dumme. Die Pause hat mir nicht gebracht. Falsche Richtung, nein! Verdammt! Nein, verreist doch, ey. Verreist doch. Irgendwie habe ich einen Platz, ein Dings verpasst. Kehrt einfach um. Scheiße. Hey, nein, hure weit hinten. Ja, hure weit Jo, hinten. das ist das los, Damn, der ach, mau. Sprite Fox. Aber gleich bin ich noch hinter dir, ja? Das ist das Traurige. Nein. Was? Nein. Nein. Sicher Ich schon. bin auf Position 4. Aha. Ach, aha. Georgie, du bist beim Schuld Ja, Kopf an Kopf rennen im Moment. Beide zusammengelegt. Grind on grind. Nein, und ich kann nie profitieren von irgendetwas. Verfickt. Kannst du auf mich warten, dann können wir noch ein Nein, ich komme nicht mit dir. Ich komme dort vorne bei den Guten. bisschen. Ah, das ist schön, da ist Georgie er hat ja mich schon. zusammengelegt. Nicht jetzt in den Arsch. Tschüss! Ah Mann, ey, manchmal ist es getrennt. Ich könnte den Pad weiter vorrühren. Ich gehe auf den Balkon aus um 3 Uhr und Nachbarn. Bei mir fast jedes Rennen. Ja. Interessant, interessant. Das ist verdammt Das viel so. sind wir ja schon gewesen. Mich dunkt, es hat so viel Hindernis. Also jetzt Ja, abgesehen von ja, dem. Verkehr. vor allem. Hure Stangen hat es überall. Das ist komisch, dass bei den Rennen kannst du die Verkehrszahl nicht einstellen. Ja, schon. Schade. Bei der Capture kannst du einstellen, ob Starkverkehr oder wenig Verkehr, Aha. mit oder Ungeschützt, ohne Gummi. George ist schon wieder Wo ist dran. der hure Punkt? Der geht Gott, verdammt nochmal! Kopf jetzt, hör doch auf mit deinem huren frontalen Zeug immer. Den hure Punkt habe ich nicht gesehen. Jetzt hörst du im Radio, Achtung, Ihnen kommt ein Geisterfahrer entgegen. Ein Aargauer. Ja. Ein Spreiter. Jawohl! Nein, Nee, schon im Ziel, das gibt's ja gar nicht. das war ein hure verdrecktes Scheissrennen gewesen, ey. Ja. Ah, du Als wieder. hätten wir nie Pause gemacht. Nein! Go, go, go! Verdammt! Ja, komm, das ist wegen dem dritten Sollen Platz. voll. Ja. Leute, so viel an dieser Es gibt keinen Silbermedaille. Punkt. Stinkt. Scheiße, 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 scheiße. Ja, das wär's gewesen mit unserem 4. Juli-Update. Ich hoffe, es haben sich alle Ein paar gefreut. lustige Sachen dabei, vor allem der Monster Truck ist überzeugend gewesen. Jawohl. Ich finde auch, das ist wirklich, also vom Fun her, eine von der Top-Episoden für mich. Oh, schau, der Name auf dem Grind, ist das neu? Also, Damen und Herren, bis gleich. Bis gleich, und Goodbye. schön zusammen. Ciao.